So, liebe Leute, grüß euch. Ja, ich bin ein bissel hektisch. Wir fliegen heute heim. Das ist unser Hotelzimmer im Patong Beach Hotel. Die Koffer sind schon gepackt. Man sieht es, hier auch der andere. Die Doris ist noch Geld umwechseln gegangen, meine Frau, damit wir ein paar Baht haben. Weil zu Mittag müssen wir noch was essen. Um 11:30 müssen wir raus aus dem Zimmer. So, was wollte ich euch noch zeigen, bevor wir dann da rausgehen müssen? Beziehungsweise ich. Also, warte mal, was wollt ich denn eigentlich? Seht ihr mich überhaupt? Seht ihr mich? Ja, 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 ich bin's, der. Ja, eh schon wissen. Lokalcowboy. Wurscht. So, ah ja, das muss ich euch unbedingt zeigen. Oder vielmehr vorführen. Gestern hab ich mir die Schlappen gekauft. Billig in einem thailändischen Supermarkt. Ich glaub, 200 Baht. Ja. Super Plastik, schön schwarz, elegant. Moment. Ich glaub, hoffentlich kann man das sehen. Ich hab leider keine Kamera am. Also, vielleicht, wenn ich ein bissel weiter weggehe, sieht man das. Oder das sind die Schlappen, ich hab's jetzt an, ja. Und jetzt hört's einmal genau zu, wenn ich da über den Zimmerboden gehe. Der rechte Schlappen, ganz normal. Der linke, habt ihr das gehört? Den Luftstoß? Rechter, nix. Linker. Hört ihr das? Wie ein Blasebalg. Das geht mir am Arsch. Wenn du das den ganzen Tag hörst, weiß nicht, in einem ruhigen Bereich, draußen auf der Straße geht's, da hörst du es ja nicht, weil's eh ein Hiwi ist. Das geht mir so auf die Eier. Das ist eine Folter, das ist die reinste Folter, der Scheißschlappen. Ich werd deppert mit den Hurenschlappen, Scheißschlappen, die du schiebst da her. Geht mir das am Arsch. Ah, ich muss mich beruhigen. Ach so, was wollte ich? Ah, das wollte ich euch zeigen. Ja, Blasebalg-Dusch. Das da, ja, das, kann man das sehen? Wart, kann man das sehen? Da ist er, das schaut aus wie ein Kasten. Die, wenn man aufs Häusl geht, ne? Das Häusl ist nicht im Badezimmer drinnen, da drüben, da drüben, da drüben, sondern da macht man die, so wie eine Salontür auf, so eine Klapptür, klapp, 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 ja. Dann geht man da rein, hört's mich, hört's mich noch, hört's mich noch? Ich lass es ein bissel offen. Ich geh jetzt eh nicht scheißen, keine Angst, keine Angst. So, und jetzt wird's lustig. Achtung, aufgepasst. Das hab ich noch nie erlebt. So ein kurioses Häusl. Auf drei geht's los. Eins, zwei, drei. Hurra, hurra, der Kasperl ist da. Sind alle da? Lustig, was? Eine originelle Idee. Ein richtiger Kasperltheatervorhang. Ja, besser als das Botschenkino. Ah, apropos Botschenkino. Botschenkino, Botschenkino. Ah, was spielt's denn da im Fernsehen? Schaut einmal her, schau mal da her, schaut einmal, das sieht man das im Bild natürlich nicht, glaub ich. Eh wurscht. 13 Kanäle, 13 Kanäle hat das Hotelzimmer-Fernsehprogramm. Schalte mal ein, der Fernbedienung. So, was spielst du? Zumeist englische Sender, ne? Australisch, Englisch. Mohammed Nizam, Kamarudin from Malaysia, as well as Aha. Arsch. Das ist ja schon der Piefke-Sender. Deutsche Welle. Der Scheiß rauscht immer, das gibt's nicht. Das liegt die scheiß Antenne da. So, was gibt's noch? Ich tu ein bissel jetzt herumzappen. Including flights, Ah, Englisch, oder? Da schauen wir mal da. Ah! Was ist das? เขม่าหรือยังเนี่ยฮะ Ah ja, das ist thailändisch. น้องเบล อุ้ยน้องเบลไม่น่าเชื่อ 25 ค่ะ Ja, kann ich nicht verstehen. Nein, Na, wurscht, ich drah wieder an. So, ich glaub, jetzt trag ich mir, ah ja, das ist also mein Kapperl. Mein Strandkapperl. Bin ich net fescht damit? Ha? Und mein T-Shirt, seht ihr, das schöne T-Shirt, das hab ich mir da gekauft. In Phuket, Patong Beach. Ein Drache. Ah, so schau ich nächsten Montag in der Früh aus, wenn ich die Kollegen sieh. Scheiße. Mir kommt gleich das Frühstück auf. Na gut, das war's. Meine Performance, Performance, Performance. So. Es gibt nichts mehr zum Erzählen. Das war's. Auf Wiedersehen! Au revoir. Goodbye. Pfiat eich in Wien.